Das Supermodel Laurin Goodman gibt bekannt, dass sie mit ihrem zweiten Kind schwanger ist. Fast drei Jahre nach der Geburt ihres Sohnes Cairo mit dem englischen Fussballspieler Kai Walker. Der Vater des zweiten Kindes wird nicht verraten. Auf einem Foto, das sie mit ihrem Sohn Cairo, der nächsten Monat drei Jahre alt wird, auf Instagram teilte, war Laurins Babybauch zu sehen, als sie während eines Strandurlaubs im Bikini posierte. Sohn. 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 Vielen Dank.